Hallo Freunde! Im Herzen einer geschäftigen Stadt wanderte ein kleines, streunendes Kätzchen ziellos umher und suchte nach einem Schimmer von Wärme und Schutz. Sein kleiner, abgemagerter Körper zitterte unkontrolliert und in seinen großen, smaragdgrünen Augen spiegelte sich eine tiefe Traurigkeit wider, die jedem, der ihm über den Weg lief, zu Herzen ging. Tage wurden zu Nächten, als das Kätzchen durch den unbarmherzigen Großstadtdschungel streifte und seine Hoffnungen mit jeder Stunde schwindeten. Der Hunger nackte an seinem Magen und die unerbittliche Kälte drohte ihn zu verzehren. Doch inmitten der Gleichgültigkeit der Stadtbewohner hielt das Schicksal eine zufällige Begegnung für die verlorene Seele bereit. Eines schicksalhaften Abends, als ein gehetzter Passant namens Ethan zu einem wichtigen Treffen eilte, fiel sein Blick auf das erbärmliche Geschöpf, das unter einer Parkbank zusammenkauerte. Sein Herz setzte einen Schlag aus, als er Zeuge des verzweifelten Kampfes des Kätzchens ums Überleben wurde. Die Zeit schien stillzustehen, während Ethans Gedanken an sein eigenes warmes und gemütliches Zuhause rasten. In einem Moment des Mitgefühls, der das Leben beider für immer verändern würde, streckte Ethan dem zitternden Kätzchen sanft die Hand entgegen. Als seine Finger das weiche Fell berührten, durchfuhr sie beide ein Stromschlag. In den Augen des Kätzchens flackerte ein Hoffnungsschimmer, als hätte es in der riesigen, unbarmherzigen Stadt endlich ein Leuchtfeuer der Erlösung gefunden. Mit zitternden Händen nahm Ethan das Kätzchen in seine Arme und drückte es dicht an seine Brust. Die Wärme seines Körpers ließ das kleine Tier vor Erleichterung erschauern, und es antwortete mit einem leisen Schnurren, das Ethans Herz zum Schmelzen brachte. Es war, als wüsste das Kätzchen, dass sich sein Leben in diesem Moment unwiderruflich verändert hatte. Als Ethan das Kätzchen nach Hause trug, überkam ihn ein tiefes Gefühl der Erfüllung. Er hatte sich immer nach einem Gefährten gesehnt, mit dem er sein Leben teilen konnte, und das Schicksal hatte dieses hilflose Geschöpf in seine Obhut gegeben. Er nannte es Luna, nach dem Himmelskörper, der die dunkelsten Nächte erleuchtete, so wie Luna sein eigenes Leben erleuchtet hatte. Unter Ethans liebevoller Fürsorge entwickelte sich Luna zu einer verspielten und liebevollen Begleiterin. Die Narben ihres früheren Lebens verschwanden langsam und wurden durch ein unnachgiebiges Band des Vertrauens und der Hingabe ersetzt. Ethan überschüttete Luna mit all der Liebe und Aufmerksamkeit, die ihr entzogen worden war, und sie erwiderte seine Zuneigung 10-fach. Ethan entdeckte eine neue Lebensfreude und Luna brachte Lachen und Wärme in sein Zuhause.